إن للمتقين مفازا. Wahrlich, für die Rechtschaffenen ist Glückseligkeit. حدائق وأعنابا. Gärten, umhegte und Regenberge. وكواعب أترابا. Und Jungfrauen, Altersgenossinnen. وكأسا دهاقا. Und übervolle Schalen. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. Dort hören sie weder eitles Gerede noch Lüge. جزاء من ربك عطاء حسابا. Eine Belohnung von deinem Herrn, eine Gabe entsprechend ihren Werken. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. Dem Herrn der Himmel und der Erde und alles dessen, was zwischen den beiden ist, dem Gnadenreichen, sie werden nicht vermögen, ihn anzureden. يوم يقوم الروح والملائكة صفا صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. Am Tage, da der Geist und die Engel in Reihen stehen, da werden sie nicht sprechen dürfen, ausgenommen der, dem der Gnadenreiche es erlaubt und der nur das Rechte redet. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. Jener Tag kommt gewiss, so möge, wer da will, bei seinem Herrn Einkehr halten. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. Wahrlich, wir haben euch gewarnt vor einer Strafe, die nahe bevorsteht, einem Tage, da der Mensch erblicken wird, was seine Hände vorausgeschickt haben, und der Ungläubige sprechen wird: O wäre ich doch Staub.